Diese Einladung habe ich erwartet, diese Ermutigung in dein Leben zu treten, von dir berührt, gestreichelt, verzehrt. Und es ist egal, wem du gehörst. Du bist bei mir jetzt. Und wir sind zärtlich miteinander. Die Lichter um uns gehen nie mehr aus. Du bist da, bereit zum Abschied. Betrittst den Spiegel und gehst. Drehst dich nicht um, winkst nicht von der anderen Seite der Wirklichkeit. Der Morgen wirft die Netze aus, fängt die Sonne ein und lacht. Wir wussten, dass der Augenblick ein Trug war, eine Illusion aus bunten Seifenblasen, die Gunst der verliebten Gestirne. Trotzdem, ohne Raum und Zeit, verharrten wir in der Umarmung eine Ewigkeit lang. Manchmal ineinander wachsen, wie ein Schrei in der erblindeten Nacht, wie erahnte Flächen der Berührung, verkrallte Finger, identische Schatten. Manchmal ineinander tiefer sein als eigene Gedanken. Metamorphosen des Atems, von lauer Brise zart und schmeichelnd bis zum Sturm im geschützten Gewölbe. Sandburgen vom Wind verweht, Luftschlösser entzaubert und jungfräuliche Kränze von der Flut davongetragen. Und so sage ich mir, überlasse die Entscheidung dem Schaum der Moldau. Werfe Nussschalen ins Wasser, Boote die kentern oder das Meer erreichen. Werfe Brot, Möwen, nähere Sehnsucht nach Tod. Momente der Wärme dem Tag entrissen, in der Zeitlupe meiner Erinnerung, Scherenschnitt deiner Silhouette noch an der Wand, aufgerissene Augen im schwindenden Licht. Heute die Sonne untergangen, morgen auf beiden Polen auf. Einäugige Netze blinzeln in das diffuse Licht. Sintflut, wohin das Auge reicht. Blindschleichen wispern von Gesetzen, der Fluss aus fremden Ufern tretend, unstillbarer Durst nach Tränen. Wasserlichtspiele, Sonne im Netz der Strömung und des Windes,
Bilder spiegelverkehrt verschwommen. Wirklichkeiten den Visionen folgend. Aus dem Blickwinkel schwindend, sind Bilder und Worte wirklicher als echte Träume?